Kein Gold besticht ein empörtes Gewissen. Denn nie besser ist der Mensch, als wenn er es rechtinnig fühlt, wie schlecht er ist. Was dein erstes Gefühl dir antwortet, das tue. Ich betrachte die Musik als die Wurzel aller übrigen Künste. Denn nicht durch Worte, aber durch Handlungen zeigt sich wahre Treue und wahre Liebe. Unsere äußeren Schicksale interessieren die Menschen, die Inneren nur den Freund. Das Leben, welches wir von unseren Eltern empfingen, ist ein heiliges Unterpfand, das wir unseren Kindern wieder mitteilen sollen. Das ist ein ewiges Gesetz der Natur, auf welches sich ihre Erhaltung gründet. Was man dem Volk dreimal sagt, hält das Volk für wahr. Käse macht erst geschickt die Zunge, Wein zu schmecken. Honig wohnt in jeder Blume, Freude an jedem Orte. Man muss nur, wie die Biene, sie zu finden wissen. Nur wer den Augenblick lebt, lebt für die Zukunft. Ein jeder hat seine eigene Art, glücklich zu sein, und niemand darf verlangen, dass man es in der seinigen sein soll. Künste und Wissenschaften, wenn sie sich selbst nicht helfen, so hilft ihnen kein König auf. Wir sehen, dass wir nichts sehen. Die Welt, mein Herz, ist weder gut noch böse, sie ist, wie du sie auffasst. Aber das ist das Elend des Lebens, dass es uns seine Schätze nie so einhändigt, dass wir sie ungeteilt genießen können, es zerstreut sie immer. Es ist das Geheimnis der Welt, dass sie uns in die Irre geht und uns doch nicht belügt. Wie denen, die sich mit Halbwahrheiten begnügen. Von dem, was man die Wahrheit nennt, erfährt man in der Welt gerade genug, um sich im Irrtum festsetzen zu können. Nur derjenige hat Liebe, der sie gegen tausend Ängste verteidigt, die in Herz und Sinn benommen. Ein Mensch muss einen Beruf haben, den er treiben kann, und es ist besser, wenn er ihn liebt, als wenn er ihn nicht liebt. In meinem Inneren befindet sich eine Wunde, die seit Jahren schmerzt. Ich habe gelernt, sie zu ertragen, aber ich werde sie nie heilen können. Ein Kleid, das sie heute einen Schlafrock nennen, tragen sie morgen zum Tanze und umgekehrt. Vielen Dank, dass du dir die Zitate angesehen hast. Vergiss nicht zu abonnieren und einen Like da zu lassen. Kommt sie zu abonnieren und einen Like da abzulegen. Bitte. Wir sehen uns, dass sie mit dem Schlafrock aufbauen auch links 6, 410,420 m und einen Like da zu abonnieren. Vielen Dank.